Du bist mein bester Freund. Willst du mir denn nicht helfen? Wir müssen ja keinen Sex haben, aber würdest du mir ein Baby machen? Ich sollte längst verheiratet sein und Kinder haben, aber ich bin immer noch auf der Suche nach dem Richtigen. Der strahlende Retter. Viel Glück. Es wird Zeit für mein Plan B. Bist du high? Hier steht, er hat rote Haare und Sommersprossen. Ich bin überzeugt, dass sie mit CRM1014 wunderhübsche Babys produzieren werden. Sie müssen nicht so merkwürdig laufen. Oh, okay. Hi. Hi. Lassen Sie mich in Ruhe. Oh, Entschuldigung bitte. Ich hab Sie übersehen. Das glaub ich nicht. Vergessen Sie es, ich steig aus, aber nicht, weil Sie recht haben, sondern weil ich bester Laune bin und Sie mich runterziehen. Wer ist dieser Typ? Der ist scharf. Hi. Verfolgen Sie mich etwa? Sie verfolgen? Okay, jetzt wird es unheimlich. Ich weiß, andauernd laufen wir uns über den Weg. Echt verrückt. Was machen Sie heute noch? Wirst du ihn wiedersehen? Ich glaub schon. Ich ruf dich an. Kannst kaum erwarten. Und wenn ich jetzt schwanger bin? Gib her. Bist du wohl aus? Herzlichen Glückwunsch. Wie führen wir uns? Wir flippen aus. Wollte ich auch sagen. Dieser Mann ist was Besonderes. Wo warst du so lange? Jetzt kann ich das Ganze wohl vergessen. Ich muss dir was sagen. Ich muss dir auch was sagen. Du zuerst. Ich liebe dich. Ist das deine Antwort? Ich bin schwanger. So schnell kann das nicht gehen. Das ist vor dir passiert. Du hattest keine Ahnung. Ich dachte, wir würden erst mal ein, zwei Jahre zusammen sein, bevor es ernst wird. Dann würden wir heiraten und dann würden wir Kinder kriegen. Wie ist es denn so, Kinder zu haben? Es ist schrecklich, schrecklich, schrecklich. Aber dann gibt es diese kurzen Momente, die absolut magisch sind und die alles wieder wettmachen. Das ist wohl einer dieser Momente. Was hast du da, Schatz? Pupu. Damit hast du wohl nicht gerechnet. Oh, Mann. Tja, ich hätte auch nicht damit gerechnet. Ihr zwei müsst dabei sein. Oh nein. Kommt rein, das ist wirklich unvorstellbar schön. Was ist das? Das hätte ich nicht sehen sollen.